Die Sehnsucht treibt mich fort und fort. Ich wandere Tag und Nacht. Der ewige Abgrund ist das Ziel, bei Tag und auch bei Nacht. Und das nächste kleine Gedicht lehnt sich an einen sehr bekannten Vers oder Gedicht von Orhan Veli Kanık, Istanbul und in Lyrum, Gözlerim Kapalı. Das heißt, ich höre Istanbul mit geschlossenen Augen. Darüber gibt es eine ganze Menge Übersetzungen. Und ich habe daraus das Gedicht in München gemacht. Mit geschlossenen Augen höre ich Istanbul am Klein-Hesseloer See. Kreischen die Möwen über den Bosporus, die Fernlaster tuten vom mittleren Ring wie Bosporusfähren. Mit geschlossenen Augen rieche ich Istanbul, Abgase und Popcorn und das Möwengekreisch beim Seehaus höre ich München mit geschlossenen Augen.